GOKO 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 Boah was für ein mieser Startglock drängt Beisler weg Ich will doch danach vor hier du weißt du oh Joker Oh Joker das sah nicht gesund aus Oh mich hier drehe ich weg Hallo Woah Ich glaube wir starten wieder neu oder? Autos sterben weiter Oh Aua Schlüpper Hört sich auch geil an nein Aua Aua nicht durchnehmen die Ederbüte Oh Schlüppi Uiiiiiii Voll Das sieht aus wie so ein Superhelden Wie so eine Superheldenmaske das was GOKO hat Um die Augen ist es so schwarz Da hat er so eine Superheldenklappe auf So eine Augenklappe GOKO geht an die Box Um den Weibo zu verdreschen Superhelden Tommi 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 bist du es? Ja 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 Scheiße Jetzt hat sich die Perücke im Getriebe verheddert Hahahaha Decke zu Affe Top Das Getriebe quillt Sagt man das? Ja Ah und? Vielen Dank.